Seit ihrem Kuss im Februar bei einem öffentlichen Fußballspiel stehen Sarah Lombardi und Julian Büscher gemeinsam in der Öffentlichkeit. Dabei präsentieren sie sich aber trotzdem verhältnismäßig wenig zusammen in den sozialen Medien. Umso schöner ist daher der zuckersüße Liebesbeweis von Julian für die ehemalige Supertalent-Jurorin. Via Instagram postete der Fußballer ein Selfie von sich und Sarah und schrieb dazu Dankbar für dich in meinem Leben. Wie romantisch! Doch auch die Weekend-Interpretin konnte sich eine kleine Liebesbotschaft für ihren Liebsten nicht verkneifen. Das Beste, an dem man sich im Leben festhalten kann, ist, sich gegenseitig zu unterstützen. Immer an deiner Seite, schrieb Sarah Lombardi so. Kein Wunder, dass es in den Kommentaren reichlich Nachrichten für das Paar gibt. Sarah hat es verdient, wieder glücklich zu sein. Ich freue mich für sie und für euch beide, erklärte beispielsweise ein Instagram-User. Insgesamt scheinen Sarah und Julian äußerst glücklich zusammen zu sein. Dies bestätigte übrigens kürzlich auch Pietro Lombardi, der für den Neuen seiner Ex nur positive Worte übrig hatte. Der 27-Jährige sei echt ein Lieber.